السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. صار شو اسمه لايف وين هون؟ ليش ما بيطلع فيديوز؟ وين لكم لايف؟ هون لايف. طيب، بسم الله والحمد لله، واشهد ان لا اله الا الله وحده ولا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم من بعد، درسنا باللغتين العربيه والالمانيه، بارك الله فيكم. دي ونترش سفرا بشون دوتش ونزي ماخن فايتا مت سبل السلام حديث نما دغي هندط. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. علمني دعاء أدعو فيه به في صلاتي. قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك. فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. الحديث رواه البخاري ومسلم. هذا الحديث دليل على شرعية الدعاء في الصلاة على الإطلاق. دليل على شرعية الدعاء في الصلاة على الإطلاق من غير تعيين محل له، يعني من غير تعيين محل الدعاء. ومن محلات الدعاء، يعني متى تدعو في الصلاة؟ بعد التشهد في السجود تستطيع تدعو، بعد التشهد تستطيع تدعو. وفيه والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم من الدعاء والاستعاذة، لقوله صلى الله عليه وسلم بعد التشهد: فليتخيض من الدعاء ما شاء. وهنا بارك الله فيكم، الحديث كذلك فيه التوسل إلى الله بأسمائه عند طلب الحاجة. وفي الحديث كذلك طلب التعليم من العالم، قال له: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. وأما قوله اللهم إني، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: قل اللهم إني ظلمت نفسي، أي أنا قصرت في حق نفسي وظلمت نفسي ظلما. الظلم أتت هنا نكرة، عفوا، ظلما كثيرا، عفوا، ظلما كثيرا، أي أنني قصرت في حقي أو أذنبت في حق نفسي. والظلم بارك الله فيكم هو ثلاثة: إما الظلم الأكبر وهو الشرك، أو الظلم أن الإنسان يظلم الآخرين، يعني في حقوق الآخرين، أو الظلم الذي يكون في حق النفس. وهنا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، إقرار من العبد لربه أنه لا يغفر الذنوب إلا الله سبحانه وتعالى. ثم الطلب: فاغفر لي مغفرة، أتت هنا نكرة، أي مغفرة عظيمة من عندك، فزادها تعظيما.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. فبارك الله فيكم، هنا إنك أنت الغفور الرحيم يناسب طلب المغفرة وطلب الرحمة، وهذا بارك الله فيكم فيه أن الإنسان يتخير في الدعاء من أسماء الله ومن صفاته ما يناسب ذلك الدعاء. ما تقول مثلا اللي يناسب الدعاء لما تدعو مثلا أن يغفر الله سبحانه وتعالى لك، ما تقول يا جبار، أو لما تدعو على الآخرين، على الذين مثلا يذبحون المسلمين أعداء الله سبحانه وتعالى، ما تقول إنك أنت الغفور الرحيم، وإنما هنا تأخذ اسم آخر أو صفة أخرى. فبعد إذن بعد التشهد، بعد التشهد يدعو بمثل هذا الدعاء لهذا الحديث. وقد جاء كما عند النسائي من حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بعد التشهد: أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وأخرج أبو داود عن بعض الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل: كيف تقول في الصلاة؟ قال: أتشهد ثم أقول: اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار، أما إني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حول ذلك ندندن أنا ومعاذ. ففيه أن الإنسان يدعو بأي لفظ يشاء، والمأثور أفضل، المأثور أفضل. وكذلك بارك الله فيكم جاء في حديث عند أبي داود ولكنه ضعيف عن ابن مسعود، كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول بعد الدعاء بعد التشهد يدعو: اللهم ألف على الخير بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. ولكن الحديث ضعيف والله تعالى أعلم وأعلم. إذن بارك الله فيكم، الإنسان يتغير في أدعية كثيرة يستطيع أن يقولها ما عنده مأثور، يعني ما يحفظ مثل هذا الحديث مثلا: اللهم أني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم، ما يعرف هذا الدعاء. فيقول: اللهم إني أسألك الجنة، اللهم كذا، اللهم كذا، كما يحب، فليتخير من الدعاء ما شاء. والله تعالى على وعلا. بارك الله فيكم. ديو بليفر نما دغي هندت وزوا أبو بكر رضوان الله عليه أتسلته dass er dem Propheten sallallahu alaihi wasallam sagt: O Gesandter Allahs, bring mir ein Bittgebet bei, dass ich dies in meinem Gebet sage. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Sag, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Das heißt: O Allah, ich habe mir selbst Unrecht getan, großes Unrecht, und keine verzeiht die Sünden außer du. Verzeih mir meine Sünde, eine große Verzeihung von dir, und schenk mir Barmherzigkeit. Du bist der Allverzeiher und Allbarmherzig. Das Hadith bei Bukhari und Muslim. Barakallahu fikum. In dieser Überlieferung, erstens lernen wir aus dieser Überlieferung, man fragt den Wissenden. Wenn du etwas nicht weißt, dann fragst du jemanden, der wissend ist. Zweitens, diese Überlieferung ist Beweis
dass man nach Tashahud Bittgebet macht. Weil hier, barakallahu fikum, der Prophet sagte ihm, sag dies, wann? Es gibt aber die Überlieferung, dass der Prophet gesagt hat, wenn jemand von euch Tashahud gemacht hat, dann sollte man nachher Bittgebet machen, wie man will. Und es gibt, drittens, barakallahu fikum, es gibt verschiedene Stellen im Gebet für Bittgebet. Und eine Stelle ist nach Tashahud. Du kannst in deinem, wenn du in Niederwerfung bist, du kannst das machen. Wenn du Tashahud gemacht hast, du kannst Bittgebet machen. Es gibt bestimmte Stellen, dass man Bittgebet machen kann, barakallahu fikum. Viertens, barakallahu fikum, sagt Allah khairan. Benutzen von Namen Allahs im Bittgebet. Und hier sollte man immer lernen, man benutzt den Namen Allahs an der richtigen Stelle. Das heißt zum Beispiel, hier geht es darum, ich habe Unrecht getan, ich habe Sünden begangen und ich brauche Barmherzigkeit. Was ist das Bittgebet, was passt? Oder Entschuldigung, was ist der Name, der dafür passt? Einmal Verzeihung und einmal Barmherzigkeit. Deshalb Allverzeiher und Allbarmherzig, die passen. Die passen hier. Und so sagte, hat der Prophet sallam ihm beigebracht. Barakallahu fikum, sagt man, das Hadith an sich selbst, das Hadith an sich selbst dann. O Gesandter, bring mir etwas bei, dass ich sage, wenn ich Bittgebet im Gebet bin, sagen kann. Dann sagte er, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Allahumma inni ظلمتُ نفسي ظلماً كثيراً ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Hier ist eine Bestätigung, dass man Unrecht und Sünden begangen hat. Und weil man weiß, nur Allah subhanahu wa ta'ala verzeiht und vergibt die Sünden, deshalb verlangt das von Allah subhanahu wa ta'ala. Und was mit Verzeihung der Sünden verbunden ist, ist Barmherzigkeit zu bekommen. Deshalb sagt, verzeih mir, und vergib mir und schenk mir Barmherzigkeit, weil du der Allerbarmer, Allverzeiher von Sünden bist. Und das ist der Beweis auch, dass man die Namen und Attribute Allahs im Gebet, im Bittgebet benutzen kann. Barakallahu fikum, im Gebet auch gibt es verschiedene Bittgebete, dass man sagen kann. Zum Beispiel, es gibt bei Abu Dawud, Rahimahullah ta'ala, eine Überlieferung von einigen von Sahaba, dass der Prophet sallam einen gefragt hat, wenn du im Gebet bist, was sagst du, das bedeutet, was bittest du Allah subhanahu ta'ala? Dann sagte der Mann, ich mache Tashahud, das heißt Tahiyyatu und Salah al-Nabi. Und dann sage ich, O Allah,
Bring mich ins, oder ich bitte dich um Paradies und suche Zuflucht bei dir vor der Hölle. Und ich verstehe nicht, was du und Muaz flüstert. Der Prophet sallam sagte, wir flüstern, Muaz und ich, um dieses Thema. Und er hat Dendin, das ist im Arabischen, dass man sozusagen drum redet. Das heißt, du kannst jedes Bittgebet auch sagen, du musst nicht unbedingt dieses Bittgebet nehmen in deinem Gebet. Du kannst etwas sagen, was du willst. Wenn du aber ein Hadith kennst von Bittgebet, besser. Aber wenn du nicht kennst, dann mach, was du willst. Was du willst. Auch übrigens in deiner Sprache. In deiner Sprache. Besser Arabisch, aber wenn du nicht kannst, dann in deiner Sprache. An-Nasa'i, barakallahu fikum, hat von Jabir überliefert, dass er nach Teshahud, dass der Prophet s.a.w. nach dem Teshahud sagte, Ahsanul Kalam, das beste Wort ist das Wort Allah subhanahu wa ta'ala und die beste Rechtleitung ist die Rechtleitung von Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sahbihi wa sallam. So, barakallahu fikum, es gibt andere Bittgebete, die kann man benutzen, wallahu ta'ala ala alam. Es gibt auch manche Überlieferungen, die sind schwach, wie zum Beispiel die Überlieferung bei Abu Dawud von Ibn Mas'ud überliefert. Und es war barakallahu fikum, dass der Prophet s.a.w. gesagt hat, Allahumma alif ala al-khayri bina qulubina wa slihdata bainina wa ahdina subul al-salam. Aber die Überlieferung ist schwach, wallahu ta'ala ala alam. الآن بارك الله فيكم قلنا يتشهد يصلي عن النبي يختار من الدعاء يتعوذ من أربع بعد ما انتهى من هذا كله أو يتعوذ من أربع وثم يدعو بعد كل هذا ماذا يفعل سينهي الصلاة فذاك تأتي قضية التسليم تأتي قضية التسليم بارك الله فيكم وعن وائل ابن حجر رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يسلم على يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رواه أبو داود بإسناد صحيح الحديث اختلف فيه أهل العلم وخاصة في زيادة وعن شماله وبركاته لأن بعض أهل العلم يقول صيغ التسليم ما فيها على اليسار وبركاته زيادة وبركاته لخلاف بينهم أن حديث التسليمتين رواه 15 من الصحابة بأحاديث مختلفة بدون زيادة وبركاته بدون هذه الزيادة ولكن بارك الله فيكم في سنن ابن ماجه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسلم عن يمينه وعن شماله حتى يرى بياض خده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن يمينه وعن شماله ولما ثبت حديث التسليمتين والنبي صلى الله عليه وسلم يقول صلوا كما رأيتموني أصلي وكذلك حديث تحريمها التكبير وتحليلها السلام الحديث في صحيح الجامع وأخرجه أصحاب السنن بإسناد صحيح فإذا يجب الأخذ به ولكن اختلف أهل العلم في قضية التسليم التسليم في الصلاة فذهب الهدوية والشافعي
وقال النووي أنه قول الجمهور وجمهور العلماء من الصحابة والتابعين إلى وجوب التسليم، يعني لازم يجب أن تسلم. وذهبت الحنفية وآخرون إلى أنه سنة، أي التسليم سنة، لحديث ابن عمر إذا رفع الإمام رأسه من السجدة وقعد ثم أحدث قبل التسليم فقد تمت صلاته. ولكن هذا الحديث حديث ابن عمر ضعيف باتفاق الحفاظ، باتفاق الحفاظ. فأخرجه الترمذي، أخرجه الترمذي وقال هذا حديث ليس إسناده بذلك القوي، وقد اضطربوا في إسناده، فإذن الحديث ضعيف. أما حديث المسيء صلاته استدلوا به، قالوا ما علمه التسليم، ولو كان التسليم ركن واجب لعلمه النبي صلى الله عليه وسلم، فردوا عليهم وقالوا هذه الزيادة مقبولة وليست زيادة ضعيفة أنه يسلم، فهي زائدة على حديث المسيء صلاته. وأما الاستدلال اركعوا واسجدوا على عدم وجوب السلام، استدلال ليس في محله. وأما الحديث فقد دل على التسليم، ومن أهل العلم يقول على وجوب التسليم على اليمين وعلى اليسار. والواجب عند الشافعية واحدة، تسليمة واحدة، والثانية مسنونة. قال النووي أجمع العلماء الذين يعتد بهم على أنه لا يجب إلا تسليمة واحدة، فإن اقتصر عليها استحب له أن يسلم تلقاء وجهه، وإن سلم تسليمتين جعل الأولى عن يمينه والثانية عن يساره. وحجة ولعل حجة الشافعي حديث عائشة، يعني يمكن أن تكون حديث عائشة أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا أوتر بتسع ركعات لم يقعد إلا في الثامنة فيحمد الله ويذكره ويدعو ثم ينهض ولا يسلم ثم يصلي التاسعة فيجلس ويذكر الله يدعو ثم يسلم تسليما. أخرجه ابن حبان وإسناده على شرط مسلم. فأجيب على ذلك بأنه لا يعارض حديث الزيادة، لأنه الزيادة فيها أنه يسلم على اليمين وعلى اليسار، فإذا سلم على اليمين هذا ما نفى أن يسلم أيضا على اليسار. وعند مالك، إمام مالك رحمه الله تعالى، أن المسنون تسليمة واحدة، وقد بين ابن عبد البر ضعف أدلة هذا القول من الأحاديث. واستدل المالكية على كفاية التسليمة الواحدة بعمل أهل المدينة، وهو عمل توارثوه كابرا عن كابر. وأجيب عنه بأنه قد تقرر في الأصول أن عمل أهل المدينة ليس بحجة، عند المالكية عمل أهل المدينة حجة. وقوله عن يمينه وعن شماله أي منحرفا إلى الجهتين بحيث يرى بياض خده، كما في رواية سعد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه وعن شماله كأني أنظر إلى صفحة خده، كأني أنظر إلى صفحة خده. وفي لفظ حتى أرى بياض خده. أخرجه مسلم والنسائي. إذن بارك الله فيكم، التسليم كيف يكون التسليم في الصلاة؟ إما أن يسلم تسليمة واحدة ويقول السلام عليكم، عليكم واحدة على اليمين، أو يقول السلام عليكم ورحمة الله
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو يقول السلام عليكم ورحمة الله، وعلى الطرف الآخر يقول السلام عليكم ورحمة الله أو السلام عليكم فقط، أو يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعلى الطرف الآخر نفس الكلام أو ينقص كلمة، السلام عليكم ورحمة الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكما ذكرنا أنه في خلاف في بركاته الأخيرة، والله تعالى أعلم وأعلم. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. حديث 301 بس بارك الله فيكم. Wir haben angefangen, wir haben gesagt, man macht Tashahud. Und nach Tashahud macht man Tahiyyat walillah. Und danach macht man As-Salah ala al-Nabi. Und danach sagt man Allahumma inni a'udhu bika min adhab jahannam. Und danach macht man Bittgebet. Ja, jetzt haben wir alles gemacht. Was kommt danach? Danach kommt Taslim. Warum Taslim? Weil der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn man das Gebet anfängt, dann sagt man Allahu Akbar. Und wenn man das beendet, sagt man Assalamu alaikum. Dann At-Taslim, Barakallahu fikum, sagt man, mit dem Taslim endet man das Gebet. Aber es gibt zwei Hauptansichten von den Gelehrten. Manche sagen, man braucht kein Taslim. Man braucht nicht. Und andere sagen, doch, es ist Pflicht. Man braucht, Entschuldigung, man braucht es. Aber manche sagen Sunna und andere sagen Pflicht. Manche sagen Pflicht rechts und links. Manche sagen Pflicht nur recht, links aber Sunna. So sind sozusagen, Barakallahu fikum, die Formen. Und die Formen von Taslim, die sind Assalamu alaikum nur, oder Assalamu alaikum wa rahmatullah, und auf der anderen Seite Assalamu alaikum, oder Assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah, oder Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, auf der anderen Seite Assalamu alaikum wa rahmatullah, oder noch wa barakatuh. Und bei dieser barakatuh, barakallahu fikum, kommen wir hier zu diesem Hadith. Und zwar Wa'il ibn Hujr, radwallahu alayhi, sagte, ich betete mit dem Propheten Muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wa sahbihi wa sallam. Er betete mit dem Propheten sallallahu alayhi wa sallam. Mit dem Propheten. Und er pflegte, sallallahu alaihi wasallam, auf der rechten Seite Taslim zu geben, zu sagen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Und links auch, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Das Hadith bei Abu Dawud. Das wird rechts und links. Rechts und links. Sagt man Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bei links, das Wort barakatuh okay, haben die Gelehrten unterschiedliche Ansichten. Manche sagen, dieses Wort hier ist schwach. Und andere sagen, doch, das ist in Ordnung. Warum sagen sie, das ist schwach? Weil die sagen, die Hadithe mit Taslim, die sind von 15 von Sahaba überliefert. Mehr als 15 von Sahaba. Und alle haben auf der linken Seite nicht Barakatuhu genannt.
Aber die anderen haben gesagt, doch, es gibt noch zwei Überlieferungen. Eine von Barakallahu fikum, von Abdullah ibn Mas'ud, und eine ist bei Ibn Majah und bei Ibn Hibban. Und zwar, Barakallahu fikum, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam auf der rechten Seite, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, gesagt hat, bis man seine Wange sah, und auf der linken Seite auch dasselbe mit Barakatuh. Und bei Ibn Hibban, auch bei Ibn Majah und bei Ibn Hibban, beide. Und hier auch nochmal, Hadith Wa'il ibn Hujr, gibt es dieses Wort. Deshalb, Barakallahu fikum, sagen sie, das ist authentisch, dass man auch auf der beiden Seiten Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sagt. Bezüglich At-Taslim, Barakallahu fikum, der Prophet sallam sagte, betet so, wie ihr mich gesehen habt, wie ich mich betend gesehen habt. Also wir beten wie der Prophet sallam. Und er sagt, Tahrimu at-Takbir, das wird ab Allahu Akbar, bist du im Gebet. Und wenn du fertig bist, dann sagst du Assalamu alaikum. Einige Gelehrten sagen, wie Ahnaf, die sagen, Assalam ist Sunnah und keine Pflicht. Al-Shafi'iyya sagen, das ist Pflicht. Das ist Pflicht. Aber Al-Shafi'iyya sagen, nur auf der rechten Seite. Imam Malik auch sagt, As-Sunnah ist nur ein Taslima. Das wird nur einmal Assalamu alaikum. Und er hat als Beweis das Werk von Ahl al-Madina oder das Praktizieren von Ahl al-Madina. Bei Malikiya, das Praktizieren von Ahl al-Madina, das wird von Leuten von Medina, ist Beweis bei ihnen. Aber richtig, das ist kein Beweis. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Barakallahu fikum, ist es mit Sicherheit, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam das Gebet mit Assalamu alaikum beendet hat. Mit Taslim. Aber welche Form, dann kann man verschieden machen, wie man will. Du kannst nur Assalamu alaikum sagen. Du kannst Assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum sagen. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Und wenn man davon ausgeht, dass die Überlieferung mit Barakatuh auf der linken Seite authentisch ist, dann Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Was ist mit Taslim? Taslim ist Pflicht. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Weil diesen Beweis, was die Ahnaf und die anderen genommen haben, dass sie sagen Sunnah, das ist schwach. Das ist die Überlieferung von Ibn Umar. Und zwar, der hat gesagt, wenn der Imam betet, und der hat noch nicht Salam gemacht. Der hat noch nicht Salam gemacht. Und sein Wudu wird ungültig. Dann ist das Gebet gültig. Normalerweise, wenn sein Wudu ungültig ist und er hat noch nicht Salam gesagt, dann ist er noch im Gebet. Und dann muss er das Gebet nachholen. Ja, da haben sie gesagt, hier hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht gesagt, das Gebet nachholen. Der hat gesagt, das Gebet ist beendet. Vollständig. Aber die Überlieferung mit, passt auf, mit Konsens, der Huffaz, schwach, dieser Bild. Deshalb kann man nicht als Beweis nehmen. Und dass Al-Shafi'i gesagt hat, nur eine auf der rechten Seite, das ist eventuell von Hadith Aisha, radhiyallahu anha, als der Prophet sallallahu alaihi wasallam 9 Raka'a Witr genommen hat, dann hat er in der 8. gesessen, der hat Allah subhanahu wa ta'ala erwähnt, und er hat das wird Teshahud gemacht, und dann stand er auf und er hat ein Rak'a gebetet, und dann hat er ein Taslima gemacht, nur eine. Ja, aber ein Taslima gemacht heißt nicht, dass man auch die zweite nicht macht. Das wird vielleicht, in diesem Fall hat er nur eins. Deshalb haben wir gesagt, du kannst eins, du kannst zwei machen, Wallahu ta'ala a'lam. Aber Taslim, Barakallahu fikum, ist Pflicht an sich selbst. Und so sagt der Nawawi, rahimahullah ta'ala, al-Nawawi, rahimahullah ta'ala, er sagte, ajma al-ulama, das wird die
Gelehrten, die man ihre Ansichten annimmt, sind im Konsens, dass es nur einmal Taslim genug ist und Pflicht ist. Und wenn man das einmal macht, dann gut. Und da kann man auch zweimal machen. Wallahu ta'ala ala wa ala. Das heißt, Barakallahu fikum, Tashahud, dann Salah ala Nabi, dann Barakallahu fikum, Bittgebet, davon, Entschuldigung, Zuflucht suchen, vor den vier, und dann Bittgebet, und dann am Ende Taslim. Und das ist Beleg und Beweis, wie die Gelehrten Barakallahu fikum das aufgebaut haben, das Gebet. Das wird, du fängst an, du stehst auf, du sagst Allahu Akbar, du sagst Bittgebet, dann fängst du an mit Al-Fatiha, dann liest du das vom Koran, dann machst du Ruku', dann stehst du wieder auf, dann machst du Sujud, was sagst du um Sujud, dann sitzt du, was sagst du um Sitzen, wie sitzt du genau, dann machst du nochmal Sujud und dann stehst du auf, und dann nach zwei Raka machst du Tashahud, wie du mit deinen Fingern das machst, alles. Und deshalb, wir sind dankbar und wir machen Bittgebet für diese Gelehrten, die uns dieses Wissen weitergeleitet haben. Möge Allah subhanahu wa ta'ala ihnen die besten Stufen des Paradieses geben, und möge Allah subhanahu wa ta'ala ihnen verzeihen, vergeben, und möge Allah subhanahu wa ta'ala sie reichlich belohnen für das, was sie für diese Umma geleistet haben. Ich hoffe, ja, Achwa, انتبهوا كيف أن أهل العلم يعني حاولوا أن ييسروا على الناس العلم بحيث يعني يأتيك بالأحاديث يعلمك كل شيء في الصلاة. ليش؟ لماذا؟ ليش تجلس هكذا؟ لماذا تقول هكذا؟ كيف تفعل هذا؟ ماذا تفعل هنا؟ هذا. فأسأل الله سبحانه وتعالى يزيم عنا خير الجزاء وأن يغفر لهم ويرحمهم ويجعلهم في أعلى درجات الجنة وأن يغفر زلاتهم ويثبتنا على طريق العلم على طريق الكتاب والسنة إنه على كل شيء قدير. سبحانك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الدرس انتهى، الذي يريد يذهب يذهب، والذي يريد يبقى عنده سؤال يبقى. بارك الله فيكم. أنت ريت السومت بأندت. Wer bleiben will, dann bitteschön. Und wer nach Hause gehen will, auch bitteschön. Wenn man ein paar Fragen hat. Dann ja. هذه نوع من الصلاة التي كان يصليها النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى، النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى صلوات ربي وسلامه عليه، فكان أحيانا يصلي الوتر واحدة فقط ركعة، وأحيانا ثلاثة، فالثلاثة يصليها كلها يتشهد تشهد واحد، وخمسة تشهد واحد، فوق السبعة يتشهد تشهدين، يجلس قبل وفي الأخيرة. فذاك هذا بالنسبة لحديث عائشة رضوان الله عليها، ومن هنا أخذوا أنه سلم تسليما. هو الحديث اللي أخذوه هو مو شان الكيفية الوتر، وإنما شان التسليمة الواحدة التي سلمها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يعني في موضوع التسليم على اليمين واليسار ايضا. نعم، تستطيع تسلم فقط اليمين، يعني تستطيع فقط تقول السلام عليكم وخلص. يعني في اليسار جنازه.
أنا Der Bruder sagt bezüglich dieser Überlieferung, was du erwähnt hast, dass der Prophet sallam 9 Rak'ater gebetet hat und er hat den 8. Rak'at Tashahhud gemacht und den 9. Der sagt, wie macht man, wenn man 3 Rak'a macht? Barakallahu fikum, sagt Allah, wenn man 3 Rak'a macht, macht man nur einmal Tashahhud. Nur einmal. 5 Rak'a auch einmal Tashahhud. Ab 7 Barakallahu fikum, da macht man bei vorletzten Raka und bei letzten Raka. Und das sind Barakallahu fikum, sagt Allah, Arten, wie man Wuttergebet betet. Und das sind verschiedene. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Dann sagt er, nur einmal Taslim. Du kannst nur einmal Salamu alaikum auf der rechten Seite machen und du kannst weitermachen, wie du willst. Das wird entweder eins oder zwei. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Ein Bruder hat auf der Arbeit keine Zeit, sein Gebet zu verrichten, außer in der Mittagspause zur Zeit von Dhuhr. Darf er Dhuhr und Asr zusammenziehen? Ab und zu ja, aber als Regel immer nein. Manchmal schon. Wenn wirklich der Bruder genau weiß, dass er Asr überhaupt nicht schaffen wird. Dann kann er zwischen Dhuhr und Asr oder Dhuhr und Asr zusammenziehen. Aber als Regel, nein. Macht man Dua nur beim letzten Tashahhud? Nein, beim ersten und beim zweiten. Wenn du Zeit hast, dann mach's. Ist das Gebet gültig, wenn man während Tashahhud Sekundenschlaf hatte? Nein. Das Gebet ist gültig, wenn das Sekundenschlaf ist. Einmal hast du in einem Vortrag gesagt, ein Nubuwa, das Prophetentum. Prophetentum. Ein Bruder sagt, er hat große Sünde gemacht, Alkohol getrunken und die Eltern sind enttäuscht und traurig. Was kann er für Eltern tun? Und diese Sünde hat er schon unzählig viele Male gemacht. Er bereut es aber, fällt wieder. Der muss immer bereuen und der muss Allah darum bitten, dass Allah subhanahu wa ta'ala ihm hilft, diese Sünde zu verlassen. Und wenn er wirklich Allah liebt und den Propheten liebt und seine Religion liebt, dann wird er diese Sünde nicht mehr machen und er wird keinen Alkohol trinken. Möge Allah subhanahu wa ta'ala so machen. Der muss Allah erwähnen und der muss, wenn er diese Sache hat im Kopf zu trinken, dann soll er zu einem Bruder gehen, soll er jemanden anrufen, dass er nicht allein ist, damit er diese Sünde nicht macht. Zum Beispiel, der ruft einen Bruder an und er sagt ihm, sag mir ein paar Wörter, dass du mich erinnerst. Oder der hört etwas über Islam, der liest etwas vom Koran über die Hölle und über die Sünde und so. Und dann wird er das nicht machen. Barakallahu fikum, jazakumullah khairan. Ist es egal, welches Dua man vor dem Taslim spricht? Ja. Du kannst das machen, was du willst. Das wird, wie wir gesagt haben, Barakallahu fikum, jazakumullah khairan. Einmal kannst du, besser ist natürlich, wenn du das vom Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimmst. Und einmal ist, wenn du nicht diese Bittgebete kennst von der Sunna, dann kannst du selber ein Bittgebet nehmen. Und das haben wir, barakallahu fikum, mit dem Hadith
von dem Mann, der gesagt hat, was sagst du in deinem Bittgebet? Der sagte, sage, oh Allah, ich möchte ins Paradies und nicht in die Hölle. Der Prophet sallam sagte, drüber reden, machen wir, Muad und ich, Bittgebet. Hebt man die Hände bei jedem Takbir hoch und wie es beim ersten Tashahhud mit dem Takbir. Hebt man die Hand beim Sitzen oder wenn man sich aufrecht stellt. Man darf. Es ist in Ordnung, dass man die Hände bei jeder Bewegung des Gebetes hebt. Und aber nicht immer, sondern ab und zu, weil der Prophet das nicht immer gemacht hat. Vier Stellen hebt man die Hände. Das erste ist, wenn man Allahu Akbar sagt. Das zweite, wenn man sagt Allahu Akbar, da geht man in Ruku'. Das dritte, bei Sami Allahu liman Hamida, wenn man sich aufrecht stellt. Und das vierte ist entweder nach dem ersten Tashahhud im Sitzen oder wenn man aufsteht, dann hebt man die Hände. Und wenn man bei jeder Bewegung die Hände hebt, aber nicht als regelmäßig, sondern ab und zu, das ist kein Problem. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ist das Dua um Zuflucht vor dem Salam eine Pflicht? Ja. Weil der Prophet sallam befahl damit, er sagt, falyata'awwadh. Da muss man. Wallahu ta'ala a'lam. Können Sie bitte Tipps zum Koran auswendig lernen des Korans und Erlernen der arabischen Sprache geben. Barakallahu fikum, sagt man, dass man Koran lernt, heißt, erstmal für lernen Koran brauchst du etwas. Du brauchst so minimal Sünden zu begehen. Sünden minimal zu begehen. Allah um Verzeihung, Vergebung zu bitten. Wirklich Klarheit im Kopf zu haben, bestimmte Zeiten zu wählen, dass du Koran liest, einen Lehrer zu haben, der dir das beibringt, damit du nicht falsch lernst, und du musst viel wiederholen. Viel wiederholen. Wiederholen und im Gebet lesen, was du wiederholst. Und das Beste ist, was dir hilft auch, dass du verstehst, was du auswendig lernst. Und dass du ein System hast und lieber, dass du vom gleichen Koran immer lernst, damit du diese wie Fotogedächtnis hast. Das wird, als ob du liest von der Seite. Und natürlich, du sollst geduldig sein und du sollst Allah subhanahu wa ta'ala darum bitten, dass Allah dir hilft. Beim Arabisch, wenn du Koran gut liest und Koran gut lernst, dann wirst du auch schneller Arabisch lernen können. Aber du brauchst natürlich jemanden, der dir das beibringt, und du brauchst mit Leuten zu reden, Bücher zu lesen und zu fragen, beim Unterricht zu sein. Und ich denke, diese Unterrichte, die hier sind bei uns, die sind dann schon ein Hilfsmittel für diejenigen, die Arabisch lernen wollen. Weil wir sagen das auf Arabisch und dann auf Deutsch. Und dann wird man bestimmte Wörter, sage ich jetzt, oder einige Wörter mittlerweile gelernt haben oder lernen werden. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wittergebet kann man ein Rak'a beten, drei Rak'a, fünf Rak'a, sieben, neun, elf. Ab sieben, da betet man 1, 2, 3, 4, 5. Bei 6 sitzt man, macht man At-Tahiyyat, dann steht man auf. Und bei 7 At-Tahiyyat, Assalamu alaikum, Assalamu alaikum. Bei 9, bei 8 sitzen und bei 9, bei 11, bei 10 sitzen und bei 11. Bei 1, 3, 5. Dann sitzt man nicht dazwischen, nur zuletzt. Bei 1 sowieso ein Rakat. Bei 3, du betest 1, 2, 3. Das wird, was die Ahnaf machen, indem sie, wenn sie drei Rakat beten, dann sitzen sie bei 2 und 3
und machen Tashahhud, ist eigentlich nicht von der Sunna. Wallahu ta'ala ala wa ala. Wie ist es mit den Bittgebeten aus dem Koran? Kann man diese auch im Gebet verwenden? Du sollst das nicht als Koran verwenden. Das wird, wenn das steht zum Beispiel, Rabbana la tu'akhidna in nesina waqtana, du sagst, Allahumma la tu'akhidna. Du machst das anders. Und speziell, spezifisch in Sujud, in Niederwerfung, du darfst kein Koran lesen. Das wird, wenn du auch Bittgebet machst. Soll man auch bei Koran so sein, dass es Zeit für das und Zeit für das gibt? Ja. Gibt es Regeln, wie man die Dua aussprechen soll? Wenn ja, welche wären diese? Es gibt keine Regel, wie du Dua aussprichst. Dua ist Dua. Aber dass man zum Beispiel jetzt Dua wie Koran ausspricht und so weiter, das ist falsch. Manche Leute, die machen so, wenn sie Dua machen, dann singen sie das oder die machen Melodie dabei, Rhythm. Das ist falsch. Es gibt eine Überlieferung, dass man Amin sagen soll mit den Engeln nach der Fatiha im Gebet. Wann sagen die Engel Amin? Gibt es hier anerkannte unterschiedliche Ansichten? Natürlich. Die Engel sagen Amin nach dem Imam. Weil der Prophet s.a.w. sagte, إِذَا أَمَّنَ الْإِمَامُ فَأَمِّنُوا فَمَنْ وَافَقَ تَأْمِنُهُ تَأْمِنَ الْمَلَائِكَ غُفِرَ لَهُ. Das bedeutet, derjenige, der sein Termin mit Termin von Malaika übereinstimmt. Und er sagte, wenn der Imam Amin sagt, dann sagt die Amin. Und deshalb, man sollte Geduld zeigen. Wenn der Imam anfängt und sagst, dann sagst du Amin. Aber die meisten Leute heute, der Imam sagt, der hat noch nicht ihn gesagt, die sind schon mit ihn, Amin, fertig. Und dann sagt der Imam allein Amin. Und so haben sie die Sunna nicht praktiziert und haben sie falsch gemacht. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Muss man zwischen Witr und Tashahhud Taslim machen? Witr bedeutet ungerade Zahl. Witr bedeutet ungerade Zahl. Das bedeutet, was ist ungerade Zahl von Raka? Zwei sind ungerade? Nein. Vier? Auch nein. Zehn? Auch nein. Acht? Auch nein. Ungerade Zahl bedeutet 1, 3, 5, 7, 9, 11. Und wenn du Witr betest, dann haben wir das erklärt. Ein Raka Witr, einmal Tashahhud am Ende. Drei Raka, einmal Tashahhud am Ende. Fünf, einmal Tashahhud am Ende. Und dann immer Taslim danach. Aber bei mehr, dann zwei. Tashahhud. Also ist es verboten, die Hände immer zu heben im Gebet? Nein, das ist nicht verboten. Das ist nicht verboten. Aber besser ist, dass man das nicht immer, sage ich jetzt, auf die Dauer macht. Da sollte man mal so, mal so, mal so machen, damit man die Sunna trifft. Man kann Salam geben recht einmal oder rechts und links, beides geht. Also gleichzeitig mit dem Imam Amin sagen. Nein, nicht gleichzeitig. Wenn der Imam anfängt, dann fängst du ihm nach. Der Imam sagt, غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ. Du wartest. Der Imam sagt dann, dann sagst du, Amin.
nicht aber. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Imam hat noch nicht was gesagt. Und dann sagst du, der Imam sagt dir nach. Das geht nicht. Barakallahu fikum, sagt Allah. Letzte Frage. ما يقرأ قرآن جزء من آية نعم ولكن يعني يتأول ذلك الدعاء ما يقول لك آية عليكم السلام السلام عليكم darf man aufgrund Ängste vor der Nebenwirkung wegen Corona Corona-Pass kaufen oder Impfung kaufen, ist das Betrug und so. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Mehr als 2 Milliarden Menschen wurden schon geimpft. Mehr als 2 Milliarden Menschen wurden schon geimpft. Und wenn es eine Nebenwirkung geben würde, dann hätte man das jetzt festgestellt. Ich meine, es gibt nicht auf der ganzen Welt so eine Impfung, die so viel benutzt wurde in so einer kurzen Zeit. Bei den anderen waren das 30, 40, 50.000, 100.000, 200.000. Aber jetzt, das sind Millionen, sondern Milliarden. Und wenn es Nebenwirkungen gäbe, dann wird das feststellen jetzt. Wenn du nicht jetzt feststellst, dann wann? Und deshalb diese Ängste. Und ich sage etwas, tut mir leid, ja, aber ich sage etwas. Wirklich, die Gelehrten des Islam haben eine schöne Aussage. Die haben gesagt, man ishtaghala bighayri fannihi ata bil ajaib. Wer nicht in seinem Fach arbeitet, bringt komische Dinge. Komisch, sehr komisch. Und das ist unsere Zeit. Eine Schauspielerin will uns Fiqh beibringen. Fußballspieler will uns Aqida beibringen. Jemand, der keine Ahnung von Medizin hat, will uns medizinische Fakten beibringen und der weiß nicht, was Medizin ist. Du sagst ihm nur, was bedeutet diese Impfung und wie ist das, wie funktioniert, der hat keine Ahnung. Und der sagt, ja, ich habe jemanden gehört und jemand hat erzählt und jemand hat was gesagt und der ist Professor und ich weiß nicht was. Deshalb möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Dieses Thema, Barakallahu fikum, bleibt für Fachleute. Und nicht jeder, der behauptet, was gelesen haben oder etwas gemacht haben, dann ist er Fachmann. Ja? Und Allah al-Musta'an, aber wir Muslime, la hawla wa la quwwata illa billah. Auf jeden Fall, warum sage ich das? Weil Barakallahu fikum, was ist diese mRNA, was ist diese Impfung? Weiß man, was das ist? Ja, komischerweise, ich höre von einigen Brüdern, die sagen, ja, die machen bei dir Impfung und das ist ein Chip und dann können sie später dein DNA... Was sagst du da? Wer hat sowas gesagt und wir können... La hawla la quwwata illa billah al-ali al-azim. Auf jeden Fall, entweder lässt du dich nicht impfen, oder du sollst nicht betrügen und sagen, ich bin geimpft und du bist nicht geimpft. Weil du dann Gefahr für die anderen bist. Und wenn man sagt, ja, du bist dann geimpft, dann bist du für mich kein Gefahr, das stimmt nicht. Impfung heißt nicht, dass man kein Corona bekommt. Es kann sein, dass du geimpft bist und du bekommst Corona. Und deshalb kein einziger von den Entwicklern von Impfstoffen hat gesagt, durch die Impfung verhindern wir Corona-Erkrankung. Keiner hat das behauptet. Deshalb haben sie einige gesagt 60%, einige haben gesagt 90%, einige sagen 95%. Da haben sie gesagt, bei manchen. Ja, bei manchen dieser Mikrokardie und es gibt Herzmuskelentzündung. Das stimmt, es gibt Nebenwirkungen dabei. Aber das nicht bei allen. Und wenn du rechnest, wie viele die Prozente sind von Nebenwirkung, die sind nichts eigentlich in Betracht mit anderen Medikamenten.
oder Impfungen. Aber dass man sagt, ja, ich bin geimpft und da hat man das gekauft, erstmal, du schadest anderen damit. Du schadest anderen damit. Und du bist selber nicht geschützt und wir wissen, Allah schützt uns. Du bist selber nicht geschützt und die anderen auch hast du nicht geschützt. Deshalb ich empfehle dir, erstmal bitte von Fachleuten dieses Thema zu nehmen. Von Fachleuten dieses Thema zu nehmen. Und zweitens, du musst Allah fürchten. Du musst auf Allah subhanahu wa ta'ala vertrauen. Bist du damit zufrieden, dann bitte schön, kannst du dich impfen lassen. Bist du nicht, dann brauchst du dich nicht zu impfen. Und da brauchst du keinen Impfpass zu kaufen. Und du brauchst auch nicht zu lügen, nicht zu betrügen. Komischerweise, ja, einige Leute sagen, ich bin gegen Impfung, aber ich lasse mir das bescheinigen. Ich meine, ist das nicht paradox? Dass man sagt, ja, ich bin gegen Impfung und Impfung ist Quatsch. Und dann am Ende zeigt man, ja, ich bin geimpft. Sagen wir, naja, egal. Nein, nicht egal. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns verzeihen, vergeben. Subhanakallah wa hamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.